Vo de Feldmus und de Stadtmus. S'isch emol e Feldmus gsi, die het Emily g'heisse. Und e Stadtmus, die het Jacqueline g'heisse. Jacqueline und Emily, das sind Cousinen gsi. Und an einem schönen Sommertag hat Emily Jacqueline zu sich aufs Land eingeladen. Das Emily hat in einem schönen, grossen Ährenfeld gewohnt. Und der Jacqueline hat's dort wirklich gut gefallen. Du hast eine wunderbare Wohnung, chère Cousine. So luftig und ruhig und sonnig ist sie. Ja, das wäre etwas für meine Gesundheit. Vielleicht komme ich mal zu dir in die Ferien. Was gibt's denn bei dir so zu essen? Und Emily gibt zur Antwort: Ja, zu fressen habe ich gäng öppe genug. Weisst, Körner, so viel man mag. Und zwar nicht bloß eine Sorte. Ich habe Weizenkörner und Haber und Gerste und alles gäng frisch. Aha, Körner. Und was denn sonst noch? Was sollte ich sonst noch mehr haben? Sonst habe ich nichts mehr. Das längt doch mit Türi. Die Stadtmaus schlägt die Pfötchen über dem Kopf zusammen und ruft: Du verrostete Mausfalle, ist das ein armseliges Leben? Nichts als Körner vom Morgen bis am Abend. Komm du einmal die nächste Woche mich besuchen.